Wir schwören einander beizustehen und die Geheimnisse der Bande niemals nicht bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag zu verraten. Wir schwören einander breit zu treten... Beizustehen! Sag ich doch! Wir schwören zusammen breit zu stehen und die Geheimnisse der Bande niemals nicht bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag zu verraten. Auch nicht, wenn wir auf kleiner Flamme geröstet, in winzige Stücke zersägt oder an den Füßen aufgehängt werden. Und wir schwören jedem, der einem von der Bande was tut, mitsamt seiner Familie bis in alle Ewigkeit Schrecken einzujagen, bis ihm die Kirschmarmelade sauer wird. Grausame Rache schwören wir jedem, der auch nur mit der Wimper zuckt, wenn einer von uns vorüber geht und... Was ist denn? Ist das nicht ein bisschen übertrieben, das mit dem Zersägen und so? Natürlich, aber das macht doch ganz Spaß aus. Wir wollen doch die schlückste Piratenbande der Welt werden, oder? Na ja... Also, eins, zwei, drei... Wir schwören!